Musik Sie wirkt richtig beleidigt, wenn sie keiner mit ihr beschäftigt hat. Aber er hat einen hellen schwarzen Gaumen, weil er ins Dunkeln hat. Was hat er einen Gaumen? Einen ganzen schwarzen hat Meiner. Er hat zwar mehr einen Gaumen. Meiner hat einen ganzen schwarzen Gaumen. Wir haben ja... Da heißt es immer, wenn die Hunde einen schwarzen Gaumen haben, sind sie zu besig. Borglähnen ist das besig. Besig ist ja dann, wenn es nicht so ehrlich ist. Das passt nicht. Sie schimpft so, wie sie immer. Ich habe einen Sitz, so ein bisschen als Kerstenschutz. Also... Deine... AufmherrückseULL Vielen Dank.